Affirmationen für dein Selbstwertgefühl Ich entscheide mich dafür, mich gut zu fühlen. Ich stehe auf eigenen Beinen. Ich akzeptiere und nutze meine Kraft. Ich bin allen Situationen gewachsen. Es spielt keine Rolle, was andere sagen oder tun. Es kommt darauf an, was ich tue und was ich über mich selbst denke. Ich betrachte die Welt mit Liebe und Akzeptanz. Alles ist gut in meiner Welt. Mein Selbstwertgefühl ist hoch, weil ich akzeptiere, wer ich bin. Ich verdiene alles, was gut ist. Mein Leben wird von Tag zu Tag besser und schöner. Ich freue mich auf das, was jede neue Stunde bringt. Ich bin nicht zu klein und nicht zu groß und ich muss mich nicht beweisen. Ich weiß, dass ich für jedes Problem, das ich mir selbst erschaffe, eine Lösung finden kann. Das Leben unterstützt mich auf jede erdenkliche Weise. Ich gehe durchs Leben und weiß, dass ich sicher bin. Ich akzeptiere andere so, wie sie sind und sie akzeptieren wiederum mich. Ich bin wunderbar und ich fühle mich großartig. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich habe das Selbstwertgefühl, die Kraft und das Selbstvertrauen, im Leben mit Leichtigkeit voranzukommen. Affirmationen für dein Selbstwertgefühl Ich entscheide mich dafür, mich gut zu fühlen. Ich stehe auf eigenen Beinen. Ich akzeptiere und nutze meine Kraft. Ich bin allen Situationen gewachsen. Es spielt keine Rolle, was andere sagen oder tun. Es kommt darauf an, was ich tue und was ich über mich selbst denke. Mein Selbstwertgefühl ist hoch, weil ich akzeptiere, wer ich bin. Ich verdiene alles, was gut ist. Mein Leben wird von Tag zu Tag besser und schöner. Ich freue mich auf das, was jede neue Stunde bringt. Ich bin nicht zu klein und nicht zu groß und ich muss mich nicht beweisen. Ich weiß, dass ich für jedes Problem, das ich mir selbst erschaffe, eine Lösung finden kann. Das Leben unterstützt mich auf jede erdenkliche Weise. Ich gehe durchs Leben und weiß, dass ich sicher bin. Ich akzeptiere andere so, wie sie sind und sie akzeptieren wiederum mich. Ich bin wunderbar und ich fühle mich großartig. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich habe das Selbstwertgefühl, die Kraft und das Selbstvertrauen, im Leben mit Leichtigkeit voranzukommen. Affirmationen für dein Selbstwertgefühl Ich entscheide mich dafür, mich gut zu fühlen. Ich stehe auf eigenen Beinen. Ich akzeptiere und nutze meine Kraft. Ich bin allen Situationen gewachsen. Es spielt keine Rolle, was andere sagen oder tun. Es kommt darauf an, was ich tue und was ich über mich selbst denke. Ich betrachte die Welt mit Liebe und Akzeptanz. Alles ist gut in meiner Welt. Mein Selbstwertgefühl ist hoch, weil ich akzeptiere, wer ich bin. Mein Leben wird von Tag zu Tag besser und schöner. Ich freue mich auf das, was jede neue Stunde bringt. Ich bin nicht zu klein und nicht zu groß und ich muss mich nicht beweisen. Ich weiß, dass ich für jedes Problem, das ich mir selbst erschaffe, eine Lösung finden kann. Das Leben unterstützt mich auf jede erdenkliche Weise. Ich gehe durchs Leben und weiß, dass ich sicher bin. Ich akzeptiere andere so, wie sie sind und sie akzeptieren wiederum mich. Ich bin wunderbar und ich fühle mich großartig. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich habe das Selbstwertgefühl, die Kraft und das Selbstvertrauen, im Leben mit Leichtigkeit voranzukommen. Affirmationen für dein Selbstwertgefühl Ich entscheide mich dafür, mich gut zu fühlen. Ich stehe auf eigenen Beinen. Ich akzeptiere und nutze meine Kraft. Ich bin allen Situationen gewachsen. Es spielt keine Rolle, was andere sagen oder tun. Es kommt darauf an, was ich tue und was ich über mich selbst denke. Ich betrachte die Welt mit Liebe und Akzeptanz. Alles ist gut in meiner Welt. Mein Selbstwertgefühl ist hoch, weil ich akzeptiere, wer ich bin. Ich verdiene alles, was gut ist. Mein Leben wird von Tag zu Tag besser und schöner. Ich freue mich auf das, was jede neue Stunde bringt. Ich bin nicht zu klein und nicht zu groß und ich muss mich nicht beweisen. Ich weiß, dass ich für jedes Problem, das ich mir selbst erschaffe, eine Lösung finden kann. Das Leben unterstützt mich auf jede erdenkliche Weise. Ich gehe durchs Leben und weiß, dass ich sicher bin. Ich akzeptiere andere so, wie sie sind und sie akzeptieren wiederum mich. Ich bin wunderbar und ich fühle mich großartig. Ich bin dankbar für mein Leben. Affirmationen für dein Selbstwertgefühl. Ich entscheide mich dafür, mich gut zu fühlen. Ich stehe auf eigenen Beinen. Ich akzeptiere und nutze meine Kraft. Ich bin allen Situationen gewachsen. Es spielt keine Rolle, was andere sagen oder tun. Es kommt darauf an, was ich tue und was ich über mich selbst denke. Ich betrachte die Welt mit Liebe und Akzeptanz. Alles ist gut in meiner Welt. Mein Selbstwertgefühl ist hoch, weil ich akzeptiere, wer ich bin. Ich verdiene alles, was gut ist. Mein Leben wird von Tag zu Tag besser und schöner. Ich freue mich auf das, was jede neue Stunde bringt. Ich bin nicht zu klein und nicht zu groß und ich muss mich nicht beweisen. Ich weiß, dass ich für jedes Problem, das ich mir selbst erschaffe, eine Lösung finden kann. Das Leben unterstützt mich auf jede erdenkliche Weise. Ich gehe durchs Leben und weiß, dass ich sicher bin. Ich akzeptiere andere so, wie sie sind und sie akzeptieren wiederum mich. Ich bin wunderbar und ich fühle mich großartig. Ich bin dankbar für mein Leben. Ich habe das Selbstwertgefühl, die Kraft und das Selbstvertrauen, im Leben mit Leichtigkeit voranzukommen. Ich habe das Selbstwertgefühl, die Kraft und das Selbstvertrauen, im Leben mit Leichtigkeit voranzukommen. Ich habe das Selbstwertgefühl, die Kraft und das Selbstvertrauen, im Leben mit Leichtigkeit voranzukommen.